Meine Vorfahren wären stolz. Wir zückten die Schwerter und zogen in den Krieg. Unsere Feinde wurden zunichte gemacht. Ihre Städte stehen in Flammen. Alle, die sich uns widersetzt haben, wurden vernichtet. Ihre Toten sind still. Ihr Mori sind siegreich. Von den Bergen im Norden bis zu den Tiefen des Meeres im Süden herrschen wir. Herrsche ich! Der wahre Herrscher Japans wurde offenbart. Alle sollen sich vor mir verneigen, ihre mächtigen Shogun. Die Bedeutung unseres Clans wird nicht vergessen. Sein Ruhm. Seine Macht. Ein Vermächtnis, das zehntausend Jahre andauern wird. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF, 2020